Dieses zu veräußernde Vierzimmer-Einfamilienhaus steht in Berlin-Mahlsdorf Süd. Das im Jahr 1947 erbaute Haus wird über eine Zentralheizung beheizt. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 1070 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 130 Quadratmetern auf. Das Objekt steht für 395.000 € zum Verkauf. Gern beantworten wir Ihre Fragen. Kontaktieren Sie uns.